Dürfen Pferde Erdbeeren essen? Erdbeeren sind lecker und gesund, auch Pferde dürfen sie essen. Sie enthalten viele Vitamine und sind besonders im Sommer ein idealer Snack. Trotz hohen Zuckergehalts sind sie in moderaten Mengen nicht schädlich. Erdbeeren fördern die Verdauung und stärken das Immunsystem. Auch übergewichtige oder kranke Pferde dürfen manchmal Erdbeeren naschen. Alternativ zu Erdbeeren eignen sich auch Pfirsiche, Wassermelone oder Salat. Erdbeeren sollte man unbedingt in Bio-Qualität füttern, vor allem im Training oder als Zwischensnack.